Alles wird gut, oh, oh. Alles wird gut, oh, oh. Und wenn das Leben dir nicht mitspielt, dann wird alles wieder gut. Alles wird gut, oh, oh. Alles wird gut, oh, oh. Und wenn das Leben dir nicht mitspielt, dann wird alles wieder gut. Schönen guten Abend, meine Damen und Herren. Wir hoffen, Sie sind gut reingekommen. Ja, natürlich sind wir gut reingekommen. Aber die Tür ging wunderbar auf, sind wir reingekommen natürlich. Ich meinte natürlich, ich hoffe, dass die Damen und Herren gut ins neue Jahr reingekommen sind. Ja, wir wünschen Ihnen nämlich alles Gute für das Jahr 2021 und das Allerwichtigste, bleiben Sie gesund. Und wir begrüßen Sie ganz besonders zu einem anderen Jahresrückblick, und zwar dem Jahresrückblick mit Labbes und Drickes, mit den Beiträgen von Labbes und Drickes im vergangenen Jahr bei Jeck aus dem Wohnzimmer. Und jetzt viel Vergnügen. Mit Böllern, Feuerwerk und guten Freunden Silvester ins Jahr gestartet. Ja, und direkt anschließend kam die Karnevalssession. Wir hatten viele wunderbare und tolle Auftritte. Wir schwebten noch auf Wolke 7. Das letzte Alarven, letzte Erlaub war noch ja nicht richtig verklungen. Da bestimmte schon ein neues Wort die Schlagzeilen. Corona. China schien ja noch weit weg Italien, Österreich auch. und plötzlich war es dann auch bei uns hier. Ja. Und es hat sich rasend schnell verbreitet. Es musste Maßnahmen ergriffen werden. Und ein Wort kam auf, das man bis dahin noch gar nicht kannte. Lockdown. Aber was heißt eigentlich Lockdown? Da siehst du doch, Lockdown heißt alles platt. Jetzt war ja alles zu. Ne? Die Restaurants waren geschlossen, die Kneipen waren zu, es gab keine Veranstaltung. Die Veranstaltungsbranche lag platt, die Dienstleister und Friseure, alles zu. Ja, so war das. Und da mussten die Leute sich aber Sachen verlassen. Die ARD, ZDF, RTL. Also im Prinzip jeden Tag gleich. Und dann haben wir zwei uns gefragt, was könnten wir machen? Was können wir besonders gut? Nix. Ja, und mit dieser Grundlage sind wir dann auf die Idee gekommen, Jeck aus dem Wohnzimmer zu produzieren. Ja, um euch in den Wohnzimmern ein bisschen zu unterhalten. An dieser Stelle nochmal recht herzlichen Dank an alle, die mitgemacht haben, alle kostenlos. Schönen Dank nochmal an alle Künstlerkollegen. Und Kolleginnen. Und das waren nicht wenige bei 16 Sendungen, die wir bis jetzt gemacht haben. Aus der ganzen Bundesrepublik haben sie teilgenommen. Ja, und natürlich ein ganz großes Dankeschön an Sie, die Zuschauer. Und Zuschauerinnen. Ich meine, wir hätten jetzt auch Publikum sagen können. Ja, wie gesagt, wir haben 16 Folgen hier aus dem Wohnzimmer gemacht. Und ja, und anfangs kamen auch ganz neue Begriffe auf. Ne? Die kannte auch noch kein Mensch. Zum Beispiel Abstandsregeln. Ja, im Moment ist es halt sehr wichtig, dass wir alle Maßnahmen einhalten. Auch bei einer Sache wie Jeck im Wohnzimmer muss man alle Maßnahmen einhalten. Besonders wichtig der Abstand. Bei uns, da wir keinen Zollstock haben, eine Armlänge plus ein Stock gleich Mindestabstand. Ja, und ich finde es toll, dass Leute für uns alle Male in dieser Krise Musikvideos gedreht haben. Die haben den Mindestabstand eingehalten, aber die haben für uns alle musiziert. Und das fand ich wirklich toll. Und ich finde es ganz toll, dass wir uns vorher darauf geeinigt haben, heute ohne Musikinstrumente, um schön unterhalten zu können. Das ist doch klasse.
Naja, das findest du, ne? Also ich lasse mir von dir die Musik nicht verbieten. Was? Also aber ganz schnell, hallo, komm rüber mit der Flöte, rüber mit der, wir hatten gesagt, ohne Entzug. Ja, gibst du wohl die Flöte rüber, gibst du wohl die, da geht doch, jetzt ist wieder Ruhe im Karton. Ja, meinst du, ich lasse mir von dir die Musik verbieten? Ja, Du siehst du kannst doch. mir wegnehmen, was du willst. Das war aus der ersten Sendung vom 19. April. Ja, und dann kamen sie nämlich schon. Wer kam? Ja, wie er kam, dann kamen sie. Wer? Die Maskenpflicht. Nach langer Diskussion hatte man Maskenpflicht. Und da wurden die tollsten Modelle gemacht. Ja, eigene Fabrikationen. Die Frauen haben genäht, die schönsten Stoffe. Manche haben auch so ja gehäkelt. In den Krankenhäusern fehlten die Masken. Ja. Und das hatten viele Probleme. Die Raucher wussten nicht, wie kann ich damit. Aber Lappes und Drickes hatten natürlich für alles eine Lösung. Und morgen natürlich dran denken, wenn man Haus oder Wohnung verlässt, in vielen Bereichen ist morgen Mundschutzpflicht. Ja. Und ich freue mich schon, wenn die Kneipen aufmachen und ich gehe mit der Mundschutz in die Kneipe. Ne? Ah, Weil ich wollte immer schon mal gucken, was das heißt, ein hinter die Binde gießen. Ne? das ist ja typisch. Aber für einige ist es ja nicht ganz einfach. Für Raucher zum Beispiel. Mundschutz für Raucher, wie soll das denn Ja, funktionieren? da gibt es auch. Ne? Gibt extra Mundschutz für Raucher. Modellraucher? Sieht dann so aus. Ne? Modellraucher. Wobei das beste Modell, was ich ja zurzeit gesehen habe, ist das Modell, was deine Großmutter dir aus Bayern geschickt hat. Aus Bayern, Modell Leben. Ja, und besonders die ältere Generation, die musste ja geschützt werden. Und da gibt es ein schönes Gedicht zu. Man möchte aber eins noch sagen, was ganz wichtig ist. Bringt das Corona nicht zur Oma. Bleibt zu Hause, seid besonnen. Auch der Opa soll es nicht bekommen. Die Kurve soll nur langsam steigen, deshalb tut Kontakte meiden. Sortiert lieber zu Hause alle Schränke, tut euch dabei einfach nicht so viel Zänke, ernährt euch von Nudeln und aus der Dose Tomaten. Wer kein Klopapier hat, nimmt halt der Spaten. Und ganz wichtig, der Rasenmäher nicht benutzen, denn auch mit Glas kann man sich abputzen. Freut euch auf das erste gemeinsame Bier, aber denkt immer dran, die Natur ist am Ende stärker als wir. Deshalb habt Respekt, doch tut der Mut nicht verlieren. Denkt an die Freunde mit WhatsApp und telefoniere. Und wichtig ist der Augenblick zu genießen. Und den wollten wir euch mit unserem Wohnzimmerprogramm versüßen. Und was haben wir denn dann zwischendurch gelitten? Gelitten? Ja, ja. Und alle Kneipen hatten noch zu. Was haben wir zwei uns gefreut? Allein der Gedanke an ein frisch gezapftes aus dem Brauhaus. Aber hör mal, weißt du, wo ich mich richtig drauf freue? Nein. Weil wir wissen ja alle, dass die Maßnahmen total wichtig sind, aber irgendwann sind die an uns vorbei. Ne? Ja. Und dann freue ich mich, wenn wir zwei nochmal so richtig schön in einem Brauhaus gehen. In ein Brauhaus. Ja. Also ich weiß noch, als wenn es gestern gewesen wäre, wie wir zwei das letzte Mal im Brauhaus waren. Da war nämlich in der Vorweihnachtszeit. Ja, ich erinnere mich wieder. Da sind wir mit unseren Frauen auf Tour gegangen. Wir wollten eine schöne, ruhige Weihnachtsmarkttour machen. Samstagsabends nach Köln. Und wir hatten schon im Zug gesagt,
Sollten wir uns verlieren, treffen wir uns im Brauhaus. Und es kam, wie es kommen musste. Köln Hauptbahnhof hatte man sie schon verloren. Tschakka! Wir zwei haben uns dann dran gehalten. Und sind direkt ab nach Brauhaus. Früh. Ja, und wenn man da so eine Zeit lang sitzt und trinkt, kriegt man auch irgendwann Hunger. Oh ja. Und was isst man bekanntlich immer in einem Brauhaus? Richtig, eine halbe Hahn. Wissen die eigentlich alle, was eine halbe Hahn ist? Also da ist keine Flatterbahn, ne? Das ist ohne Knochen. Also eine halbe Hahn ist im Endeffekt geröggelt, also ein Roggenbrötchen mit einer mittelalteren Scheibe Gouda-Käse. So weit, so gut. Und dann kam der Kürbis. Und dann ging der Ärger los. Sag, hör mal, ich eine halbe Hahn und der eine halbe Hahn. Wie sind denn der eine halbe Hahn und du eine Hahn? Nein, sag ich eine halbe Hahn und der eine halbe Hahn. Ah, sagt er, du eine halbe Hahn und der eine halbe Hahn. Sag, richtig. Sagt er, tut mir leid, ist nur noch eine halbe Hahn da. Sag, bring mich der halbe Hahn. Ich bin bei Facebook, ich kann teilen. Da mache ich aus mir eine halbe Hahn, für den eine halbe Hahn und für mich eine halbe Hahn. Da hat der eine halbe Hahn und ich eine halbe Hahn. So weit, so gut. Doch dann ging die Türe auf und seine Frau kam rein. Was meinen Sie wohl, was die essen wollte? Richtig, eine halbe Hahn. Sag, hör mal, ist nur noch eine halbe Hahn da. Den krieg ich jetzt. Da mache ich draus für mich eine halbe Hahn, für den eine halbe Hahn. Da hat der eine halbe Hahn und ich eine halbe Hahn. Da mache ich aus mir eine halbe Hahn, für dich eine halbe Hahn und für mich eine halbe Hahn. Da hat der eine halbe Hahn, du eine halbe Hahn und ich eine halbe Hahn. So weit, so gut. Doch dann ging die Türe wieder auf und meine Frau kam rein. Und was glauben Sie wohl, was die essen wollte? Richtig, eine halbe Hahn. Waren Sie dabei? Ich sag, hör mal, ist nur noch eine halbe Hahn da. Den krieg ich jetzt. Da mache ich draus für mich eine halbe Hahn, für den eine halbe Hahn. Da hat der eine halbe Hahn und ich eine halbe Hahn. Da mache ich für meine Frau aus mir eine halbe Hahn, für die eine halbe Hahn, für mich eine halbe Hahn. Da mache ich aus dem sie eine halbe Hahn, für die eine halbe Hahn und für den eine halbe Hahn. Da hat der eine halbe Hahn, du eine halbe Hahn, sie eine halbe Hahn und ich eine halbe Hahn. So weit, so gut. Dann ging die Türe wieder auf. Ich sag, nix wie raus hier. Und dann kamen im Wonnemonat Mai die ersten Lockerungen. Echt? Haben dann schon die Kneipen aufgemacht? Nee, der hätte noch sowieso nichts gesehen. Die Friseure. Bevor es gleich weitergeht mit Teil 3 von Jeck aus dem Wohnzimmer, möchten wir zwei erst einmal Danke sagen. Lappes und Reke sagen Danke an ihre zwei Doubles. Denn wir können seit Wochen nicht mehr vor die Türe, da einige Dienstleistungen im Moment nicht angeboten werden. Was bin ich froh, wenn morgen am Montag die Friseure endlich aufmachen. Das sage ich dir. Ich sage nur Ponystutzen. Ponystutzen? Ponystutzen? Hör mal, was macht so ein kleines Pferd denn mit Fußballsocken? Nein, hier, so geht Ponystutzen. Oder wenn ich schon dran denke, wenn morgen vor den Friseuren die ganzen Frauen in Schlange stehen werden, um eine neue Föhnwelle zu bekommen. Hör mal, was ist eine Föhnwelle? Föhnwelle ist in unseren Breitengraden, wenn man mit einem Heißluftgerät die Haare in Form bringt. Komisch. Ich kenne das nur als Kind, wenn wir mit den Eltern in Österreich in Urlaub waren. Und da kam so ein heißer Wind von Italien rüber. Ne? Da fandst du auf dem Radio, genau hier zwischen Langwelle und Ultrakurzwelle, mittendrin fandst du eine Föhnwelle. Ach, du bist unglaublich.
Aber noch unglaublicher ist mein Nachbar, der Franz. Der geht morgen zum Friseur wegen einem Pottschnitt. Pottschnitt. Ja, Ich sag bloß, der fährt extra bis zum Ruhrgebiet für die Haare schneiden zu lassen. doch nicht der Pott. Ein Pottschnitt. Ach so. Nee, wirklich? Der sitzt auf dem Klo, während der Friseur die Haare schneidet. Nein, auch nicht. Und bevor du jetzt fragst, es handelt sich auch nicht um einen bekifften Friseur, der zur Schere greift. Pottschnitt. Ja, wie geht denn so ein Pottschnitt? So. Und dann war es endlich soweit. Haben dann die Kneipen aufgemacht. Nein, erst einmal die Restaurants. Und das unter ganz strengen Sicherheitsauflagen. Kleine Gruppen, Mindestabstand, Maske, Hände desinfizieren. Ja, stimmt. Und ich war einer der Ersten, der direkt da war. Sie sind da, ich bin da und wer fehlt heute Abend? Der Labbes. Pünktlich um 19 Uhr wollte man anfangen und der Kamerad ist einfach nicht da. Ich glaube, ich höre etwas. Hallo, ja, ich höre was. Kannst du mir mal sagen, wo du bleibst? Wir warten alle auf dich. 19 Uhr. Kamerad, die Restaurants haben wieder aufgemacht. Ich war lecker italienisch essen gewesen. Was warst du? Italienisch essen, molto bene. Und da war ja nicht so einfach mit der Maskenpflicht. Du Nudelfetischist. Du hast doch wohl so oft eins mit dem Nudelholz bekommen. Mensch, beim Essen darf man natürlich die Maske ausziehen. Ja, das hätte Giovanni mir auch sagen können, oder? Ja, jetzt ist es doch Giovanni schuld. Ja, und dann im Mai haben viele Hausfrauen die Hände vom Kopf zusammengeschlagen. Wegen Vatertag. Nein, weil ein ganz neuer Begriff die Runde machte. Homeoffice. Homeoffice, ja, da war was los. Und dabei stand Vatertag kurz vor der Tür und die Kneipen hatten immer noch zu. Ja, und damit stand Vatertag eigentlich auf der Kippe. Aber dank Labbes und Rickes und Homeoffice war das kein Problem.
ich hier. Was ist denn Prinzessin auf der Erbse? Was hast du? Ja, guck mal, was ich hier noch gefunden habe. Kennst du das noch? Ja, sicher. Ja. Das war auch eine sehr schöne Aktion in diesen tristen Zeiten. Join the Club, Corono, eine Aktion, mit der Menschen unterstützt wurden, die durch Corona eben in Not geraten waren. Und wir waren mit die Ersten, dank dem Jürgen Klaassen auch, die diese Aktion hier in der Region unterstützt haben. Und heute gibt es diese wunderschönen Menschen sogar beim Rewe. Ja, also immer noch die Möglichkeit, Menschen zu unterstützen, die durch Corona in Schieflage geraten sind. Ja, wir bedanken uns bei den Kölner Dreigestirn für die tollen Videos. Wir sind auf dem Nicht Weg. da. Da. Hallo ihr zwei! Ich grüße Labs und Rickes und Ralf und ich, wir bedanken uns herzlich, dass ihr die Aktion Corono Join the Club so tatkräftig unterstützt. Vielen Dank! Ja, machen wir sehr gerne. Ist ja auch eine tolle Aktion mit den Gummibändchen. Gummi? Hör mal, ich habe eine Gummiallergie. Eine Gummiallergie? Ja. Ich meine, das weiß ich erst seit den Zwillingen, aber das ist eine Gummiallergie. Ja, aber das ist ja aus Silikon. Ja, da habe ich Glück gehabt. Wie gesagt, wir zwei unterstützen auch die Aktion Corono. Eine tolle Sache, wo jeder auch mit kleinem Budget was tun kann, um Menschen, die wirklich in Not geraten sind, regional zu unterstützen. Deswegen sind wir zwei auch mit dabei. Ja? Wir zwei für Corono. Join the Club. Wie gesagt, für manche Hausfrau war das Homeoffice nicht so gut. Aber für manches war es auch der Retter in der Not. Ja, weil ohne Homeoffice hätte man einige Sachen ja nicht machen können. Zum Beispiel, was wäre ein Jahr ohne Schützenfest? Genau, aber dank Homeoffice haben wir auch das hingekriegt. Pief, puff, paff, der Vogel muss er raffen. Genau. Aber vorher trinkt man noch ein Zielwasser. Ne? Zielwasser. Prost! Auf der Vogelschuss! Jo. Das ist ja auch das Wichtigste vorm Schützenfest. Der Vogelschutz. Ich glaube, ich war dran. Ne? Ja, da holen wir eine Runde. Ja, pass auf, Und vorbei. da bin ich dran. Ja, Auch vorbei. Ja, letztes Jahr ging das besser mit der Vogelschuss. letztes Jahr ist er nämlich Schützenkönig gewesen. Ich. Der 777. Schuss. Piff, puff, paff. Der Vogel fiel raff. Mitten rein. Was haben wir uns da gefreut? Alle Male. Vor lauter Freude haben wir ihn gepackt. Haben ihn hochgeworfen. Ja, Wieder aufgefangen. genau. Haben ihn hochgeworfen. Ja, Wieder aufgefangen. genau. Haben ihn hochgeworfen. Ja, Und wieder aufgefangen. super. Und dann haben wir seine Frau gepackt. Ja, aber das will ja hier keiner hören. Dann haben wir seine Frau gepackt. Interessiert doch keinen. Haben sie hochgeworfen. Und da hat der Tuppes gesagt, hey, Hände weg von meiner Frau. Ich kann euch sagen, der Aufschlag war härter wie der von Boris Becker. Ja, nur hör endlich auf. Wer war denn eigentlich dran mit Schießen? Wenn du so guckst, war ich dran. Sag mal vor, Richtig, vorher noch ein Zielwasser. Zielwasser. Prost! Prost. Pief, puff, paff! Der Vogel muss raff. Prost! Prost. Pass auf, jetzt könnt ihr. Und?
vorbei. Jetzt bin ich dran. Ich glaub, jetzt kriegen wir noch runter. Warte, Junge. Locker wie John Wayne aus der Hüfte, aber auch vorbei. Nee, du, ich glaub, dieses Jahr gibt das keinen mehr. Aber das ist auch, meines Erachtens ist der Vogel viel weiter weg wie sonst die Jahre. Also wenn du so sagst, ich glaube auch, der Vogel ist zu weit weg. Das können wir ja nicht schaffen. Guck mal, wie weit das ist. Das ist doch keiner. Nee, das hat keinen. Na gut, weißt du was, da schießen wir nicht mehr. Aber, und jetzt? Wir brauchen noch einen Schützenkönig. Ja, das tun wir los, ne? Lose, Ich meine, wir haben früher immer so 2 Streichhölzer genommen. Ja, Da haben wir eins abgeknickt, und dann? da waren die unterschiedlich groß. Ja. Und wer das lange Streichholz gezogen hatte, der wurde Schützenkönig. Ja. Also, Ja, aber das funktioniert doch heute nicht mehr. das hat doch früher geklappt. Ja, aber mit der Abstandsregel haut das doch nicht hin. Das ist doch zu kurz, was du da gemacht hast. Das habe ich mir gedacht, das tun sie aber. Ich habe aber was vorbereitet. Du hast was vorbereitet. Ich werd verrückt. Wenn du größere Streichhölzer brauchst, dann kriegst du auch größere Streichhölzer. Du, ich möchte ja nicht mehr losen, schießen. Ich möchte ja kein Schützenkönig mehr werden. Du willst kein Schützenkönig mehr werden? Weißt du mal, was ich war letztes Jahr? Mach du es doch dieses Jahr. Ich mach doch Schütz. Du bist ab jetzt doch Schützenkönig dieses Jahr. Das ist der schönste Tag in meinem Leben. Okay. Schützenkönig. 150 Mann und der Fahnenführer Draht und die Musik fängt mit Schneewalzer an. Da, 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 da. In ne Kutsch mit 2 Pferden. Und auch in meinem Homeoffice gibt es 3 Regeln. Groß 2 Euro, klein 1 Euro, sehr klein einen halben Euro.
Überschuss. In Parade, Ja, allem drum und dran. Ja, und dann wäre es ja eigentlich danach weitergegangen mit Urlaub. ja. Und das war auch ganz anders wie sonst. Ne? Es wurden Reisen abgesagt, Urlaubspläne wurden eingestampft, Flüge wurden abgesagt, man durfte nicht mehr in andere Länder reisen. Unglaublich. Aber auch da hatten wir die passenden Lösungen parat. Ist es schön? Ja, Warum hast du denn überhaupt den langen Badeanzug an? ja wegen der Whirlpool, der ist so warm. Wie warm ist der denn? Ja, wie der neu war, habe ich den direkt auf volle Pulle gestellt. Und Auf Maximum. Maximum. Und da bin ich da mit einer langen, knielangen Badehose reingegangen. Knielange Badehose. Hör mal, wie ich rauskam, war ein Stringtanga.
Ein Besuch im Zoo. Oh, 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 oh. Nee, was ist das schön? Der ist so wunderschön. Ein Besuch im Zoo. Oh, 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 oh. Das ist so schön. Wirklich wunderschön. Ganz am Eng der Küste bei die Ape. Das sind ja so viel. So unwahrscheinlich voll. Dabei sind wir doch mal mit 2 Ape. Und dann kam Mitte Juni. Ja, und ich erinnere mich gut dran, ne? Weil da haben die Kneipen nämlich wieder geöffnet. Aber nicht nur eine Kneipe, da wurde vieles wieder geöffnet. Richtig. Ja, es gab wieder Veranstaltungen, Musikveranstaltungen, man konnte Bier trinken unter gewissen Regeln. Es gab Feste draußen im kleinsten Rahmen. Ne? Ja. Ja, und alle hatten gehofft und gedacht, jetzt haben wir es überstanden. Das war's. Ja, und deswegen haben wir auch aufgehört mit Jack aus dem Wohnzimmer. Es gab ja wieder auch in dem kleinen Rahmen, gab es Veranstaltungen. Wer hätte damals schon ahnen können, dass im November der nächste Lockdown 2.0 kam. Und wir wieder angefangen haben mit Jack aus dem Wohnzimmer. Aber dazu kommen wir nächste Woche Sonntag in der zweiten Folge vom Jahresrückblick. Bis dahin, tschüss. Tschüss.